Prinzessin Merta Luise hat Ja gesagt. Am Samstag heiratete die 52-Jährige ihren Partner Durek Ferret. Dabei blieb kein Auge trocken. Bei ihren emotionalen Schwüren kämpfte Merta Luise mit den Tränen. Ich verspreche, dich von ganzem Herzen zu lieben. Ich verspreche, die Verantwortung für meine Gefühle zu übernehmen, gelobte sie. Auch Durek wurde bei seinem Gelübde von seinen Gefühlen überwältigt. Ich verspreche, immer auf deine Weisheit zu hören, versprach er seiner Herzdame. Nach der Zeremonie schwärmte Durek über seine frisch angetraute Frau. Ich hätte nie gedacht, dass ich so eine Liebe finden würde. Merta Luises Eltern, Königin Sonja und König Harald Fall, waren ebenfalls mit von der Partie. Sie schenkten dem glücklichen Paar eine besondere blaue Keramikvase, die von der Königin selbst gefertigt wurde. Das Paar hatte sich jedoch ein Familienboot gewünscht, um gemeinsam schöne Tage auf dem Meer zu verbringen. Dennoch wird der Tag für Merta Luise und Durek unvergesslich bleiben. I'm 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 I'm